Madison East. Ich bin von überhaupt keinem was wissen, die Damen, muss ich ganz ehrlich zugeben, wollen von mir dann auch nichts wissen. Und weiter. Aber ich hol mir halt die, heut mach ich wieder eine andere Wutz. Heut ist nämlich die Melanie da. Ja, und weiter. Hab ich kennengelernt, letztes Mal. Beim Sommer. Sommer, sagt dir noch was? Sozialmarkt. Kriegst du alles günstig, über Karten kriegst, oder? Kriegst du alles günstig, Bier ist günstig, alles. Voll leiwand. Und sie war auch dort. Ja, hat viel passiert, hat schon vier Kinder und von vier verschiedenen Haberer. Und wie sagt der eins, wenn ich nicht weiß, und wenn ich die Lottozahlen nicht weiß, aber ich weiß, die kriegt er 50. Und da weiß ich, wer der Vater ist, oder? Da holen wir jetzt. Moni! Ja, und, was tun wir heut? Na geh, was hast du alles keine Zeit? Geh, komm, ha? Moni, was? Jetzt zieht dich der Toni aus, oder? Hallo? Ja, in Arsch. Karte! Ja, Toni ist da. Und weiter? Was machst du für ein Toni? Oder mal? Ja. Nein, nicht der Vegas, der Horvath. Und du kennst mich nicht, wo? Was für, hab ich da über die Nummer vom Telefonbuch? Hallo? Claudia! Ja, mit dir wär Claudia auch, oder? Toni spricht, servus, wie geht's? Ja, kennst du mich noch, oder? Feuerwehrfest, ja, und weiter? Weil dann die denken müssen. Ja, gehst mir nicht aus dem Schädel. Was bei was? Ja, beim Zanklen hab ich an die denkt. Ja, nicht bei der Hocken. Gewichst hab ich an die denkt und weiter. Hallo? Renate, du Sexgranate. Ja und? Wenn ich dei Stimm hör, hab ich schon ein Bein in der Hose, oder? Ach so. Ja, ist die Mama zu Hause, oder was? Ja. Hallo? Servus, Renata. Und, weiter? Toni ist da. Was machst du heut? Erst um 23 Uhr die Gründe, dass du zu mir kommst, oder? Und alle Huren sind am Zerstörer. Was? Bist du verheiratet jetzt? Ja, die musst du nicht mitnehmen. Trottel. Erst bei der Kimmerei. Ach so, na, ja, wird ja keine Zeit, ne? Na, passt schon, hast du dir. Letzte Alternative, oder? Nachbar! Ja, Toni am Apparat. Hörst, ist der Alte da? Nein, ich mach eh nix mit dir, oder? Nein, wegen einem Kochen, ich tu was kochen, wegen einem Rezept. Ja, der gibt her. Servus, Zuckermausi, was ist? Hörst, hilfst du mir beim Kochen? Ich mach heut ein paar Minütchen, geht bei mir. Ja. Vorspeis haben wir Stierhodler. Ja. Hauptspeis dann Ochsenschwanz. Und als Nachspeis ein Sommerspritzer. Ins Gesicht. Ja, na, du bist ein bisschen Gourmet, gell? Ja, man sieht man nicht bei mir. Ja, passt. Ja, ja, passt. Ja, servus. Wie schaut's aus mit den Weibern, oder? Muss ich gleich saufen. Woran da? 32 Jahre und ja, geschieden bin ich, ja. Das ist das. Schau mal her. Na geh, was hast du alles keine Zeit? Geh, komm, ha? Ohne was. Jetzt zieht dich der Toni aus, oder? Alter! Okay, ein Arsch. Karte! Ja, Toni ist da. Und weiter? Was war's für ein Toni, oder mal? Ja. Nein, nicht der Vegas, der Horvath. Was, du kennst mich nicht, wo? Was für, hab ich da über die Nummer vom Telefonbuch? Hallo?